Musik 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 Gut Das bringt nicht sehr viel Musik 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 Ja, aber wie viel muss ich ihm bitteschön rewrinden? Dass ich überhaupt noch zurückspulen kann, ist ja ein Wunder. Wir müssen gleich wieder umkippen, oder? Ja, Max. Na, ich habe ein Räumen, dass du für die Prescott-Familie arbeitest. Jesus, diese Stadt nicht immer schützt? Ich bin nicht verraten, dass du für die Arbeit extraverkaufst. Na, manchmal muss ich auf die Prescott-Familie beherrschen, um zu tun, dass sie gut sind. Nathan, auch. Mach! Okay, ich glaube mehr Infos kriegen wir nicht, jetzt müssen wir es irgendwie, oder? Schlafen, umfangen? Eclipse yesterday a snowstorm two days ago, which is most of you know is not common this time of year. It's unprecedented to be honest with you. The last time that we had a snowstorm with this caliber was over a hundred years ago. All of us are questioning what is happening in Arcadia Bay. Please feel free to call in and let me know what your experiences been. What you think this might be is this global warming. What is causing all of this crazy weather. Ich schau noch mal jetzt kurz ob irgendwas vielleicht hier Ernsthaft? War für ihr long time? Ein Reh Ähm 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 Sie und Was sind die Ähm Also Ähm Die See und der Himmel werden dunkel und Alles Lebende stirbt because of Keine Ahnung Krass Ist echt krass was hier abgeht What the fuck now You act so scary but You did save all those dogs One I'm not acting Two who told you about the dogs It's actually a great story You're an animal lover Could I pet the doggy? I could go grab him from your RV Right now I won't even let you pick up the dog shit Okay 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 So I'm afraid I'll have to take your keys now Asshole You did not just do that Give me back my keys bitch Give me my keys now Okay Zurückspulen Das war mir schon klar Ich wollte nur wissen was er macht Wir müssen's jetzt zumindest mal ausprobieren Key brought Now back to Chloe Aha Ah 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 Ja Zeit magie ist was tolles Verstehe es manchmal immer noch nicht so ganz So vorher Immer erst hinterher Aber Trotzin Hey lass dir dingstens Nein Nein Nicht spulen Nicht spulen Rennen Dankeschön Kalk mal Elyssa Beide Lein Guck mal Immerle I feel Itís lustig Ok Max Das ist das 3. Mal Du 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 mir ausreben Lein Du willst mein Engel Nein Danke dir Ich habe nichts специreich gemacht Sie verdient ihr Geld von Kate's Leben auf dem Roof. Du bist wirklich ein Blackwell-Hero, Max. Ich bin nur glücklich, sie kam. Kate ist eine gute Person. Meine Freundin. Und sie war fast zu Ende von einem Video. Das ist total. Aber du bist eine fantastische Freundin. Ich möchte, sie wissen, wie viele Freunde sie wirklich haben. Amen zu das. Max, wir sollten eine Posse sehen, sie in der Hospital, wenn sie besuchen. Oh ja, sollten wir. Sollten wir wirklich. So. Auf den Parkplatz. Nichts auf der Straße. Nichts auf der Straße. Nichts auf der Straße. Nichts auf der Straße. Nachher wird nichts passieren. Nichts auf der Straße. Der Hund ist jetzt auf der Straße. Aber er könnte zurückkommen. Auf der Straße. Ich dachte, mein room war eine schiithole. Du bist nicht ein kreppiger Drogenbeziger. Frank hat Probleme, aber er ist nicht kreppig. At least, ich dachte nicht so, bis ich ihn mit Rachel's Bracelet. Oh, wir können überall überall in diesem Bad Boy. Kannst du uns sehen, bis wir nach der Straße zu Big Sur und beyond? Ja, wir würden die Straße auf der Straße. Und du wahrscheinlich will ich dich wiedersehen. Chloe, wir haben eine Zeit. Wir brauchen Informationen über Rachel. Sie werden bestimmt, dass wir sie nochmal kissen. Ich habe so das Gefühl, dass das so ihr Ding ist. Frank ist nicht so, dass Frank und Chloe trinken und trinken und trinken. Ich glaube, Frank ist das so, dass Frank und Chloe trinken und trinken. Pompidou, for reals, that's a poodle's name. I doubt Frank is trying out for the Arcadia Bay Brewers. The archetypal filthy guy dishes. Good to know Frank has a knife lying around. No prize here. Of course Frank gets the munchies. Nice rig. Glad Frank treats something here with respect. Frank must spend all his drug money on baggies. Recycle, dude. How can somebody live like this? Is echt, äh, eklisch. Too bad I don't have my Frank Bowers decoder ring. Äh, bitte. Too bad I don't have my Frank Bowers decoder ring. Äh, sind noch männliche Namen bei, von daher, okay. That's a pretty extreme lighter. Internetgeschäfte für Tummys. Ja. Da finden wir bestimmt was interessantes. Ooh, Frank's Stache. Ist da Geld drinne? Können wir es nicht geben und so tun, als wenn wir ihn bezahlen? I could pry this vent open with the right tool. Das stimmt wohl. Okay, nehmen das Messerra. Ich darf als erstes dieses öffnen. My Blade will open any portal. Ah ja. Wüsste ich's doch. Oh man. Rachel and Frank's Dog. I don't know if I should be touched or disturbed. Frankie B, ich hoffe, das ist das erste, was du dies Morgen liest. Tut mir leid wegen gestern Nacht. Es war eine abscheuliche Schlampe. Ich war eine abscheuliche und habe es an dir ausgelassen. Und am Arm, Pompidou. Mein Leben läuft gerade richtig scheiße. Manchmal fühlt es sich an, als könnte ich Arcadia Bay niemals verlassen. Danke, dass es dich gibt. Du bist eines der besten Dinge, die ich hier habe. Und ich lächle, wenn ich an uns denke. Lass uns einfach für immer von hier wegfahren. Werde dich immer lieben. Herz Rachel. Okay. Das nimmt eine ganz andere Richtung auf, dieses Spiel. Rachel really did hang out with Frank. I'm learning more about Rachel than I want to know. Yep. Trouble in Paradise. Frank, das, was du getan hast, war nicht in Ordnung und schieb es nicht auf die Drohung. Du hast mich erschrocken und ich dachte, du würdest dich gar nicht mehr beruhigen. Ich habe dich noch nie so ausrasten sehen und das nächste Mal wird es das letzte Mal sein. Ich bin ein Löwe und wir sehen dich zurück. Ich mache mir Sorgen um dich. Und vielleicht wäre es besser, unsere Beziehung zu beenden. Oh. Sie wollte oder hat die Beziehung beendet. Interessant. Können wir das Ding wieder schließen? Ich mag es ja nicht, wenn ich Sachen offen lasse. Was ich ja sagen. So. Können wir jetzt auch die Klappe öffnen? Ich scheinbar nicht. Ich denke, die waren zusammen. Chloe und Rachel. Das wäre, glaube ich, nicht so schlau. Ich würde mich nicht wundern, dass dein Hund draußen ist. Das müsste ich ihn auch wundern. Ich würde mich nicht schlau. Ich würde mich nicht schlau. Ich kann mich nicht schlau. 's für alles falsch in dein Leben. Es ist so nicht fair. Ich habe jemanden. Schau mal, es ist alles meine Schuld. Verlet's euch. So now it's Rachel's fault, too? Jesus, she was banging that pig, Frank! Bitch lied to my face, Max! I can't trust anybody again. Everybody pretends to care until they don't. Even you. Chloe Price. You better take that back. Right now. Okay, fine. But you just don't understand. It's like I'm being punished by the universe. So who do you most want to blame? My fucking dad, of course. Hello? You blame William? Really? Yes, I do. Damn right. He chose to go out that door and leave me forever. Chloe, your dad didn't choose to leave you. I know that, Max. My mom actually blames herself. Just because she wanted a ride home from work. Sometimes, even I blame her. No, you don't. Yes, Max, I do. Do you know what it's like to wait for your father to come home when you're a kid? And he never does? No, of course not. But I was with you that day. It was just a terrible accident. I wish that made me feel better. But ever since he died, my life has been dipped in shit. You don't want to hear this, but you're still here, alive, with me. And that is no accident. You're right. I don't want to hear this. Chloe, I can't do this out on my own. I need you with me. And Rachel needs you. You are a super perspectives parent. I don't want to hear. I'm sorry. I'm sorry. I don't care. I'm sorry. Oh mein Gott, was ist jetzt passiert? Krass, erweitern sich unsere Kräfte jetzt oder wie? Oh mein Gott. Oh mein Gott. Das ist ein Wieser. Ich hoffe, dass die Flasche nicht schrauben Sie, Max. Das ist ein Keeper. Das ist, bis ich es erst sehen. Du weißt, die Regeln, Max.